So. Hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Part von Mario Kart World. Und ich weiß, ich habe es ziemlich verschissen jetzt die letzten Tage mit dem Aufnehmen und Hochladen. Ich habe es Upsi gemacht. Ich bin faul gewesen. Es tut mir leid. Ja. Ich bin scheiß drauf. Ich habe gemerkt, Intro ist viel zu lang. Wir starten gerade rein. Wir nehmen Toads. Und ihr seht, ich habe ein paar Fahrzeuge mehr freigeschaltet, weil ich habe offline weitergespielt. Und zwar einfach nur die Cups, die ich verschissen habe. Gestern ist mein Bruder rum gewesen, wegen dem habe ich schon zwei, drei neue Cups gespielt. Sorry. Aber ich habe die auch verschissen, wegen dem muss ich sie sowieso neu spielen. Also ist das gut. Okay, ihr seht, wegen dem habe ich auch viele Karts freigeschaltet. Also, wir nehmen die Toads und jetzt mal schauen. Oh nee, das kann ich gar nicht wollen. Was nehmen wir? Ey, oh, wir gehen eigentlich wieder auf Beschleunigung. Full drauf. Ja, wir haben den Bananen-Cup jetzt vor uns. Letztes Mal haben wir den, doch, ja, den Panzer Cup gehabt. Let's fucking go! Starten wir. Yeah! Ich habe gerade mein Mikrofon wieder gemutet gehabt. Ich bin ein Held. Das Mal habe ich es aber wenigstens gecheckt, nicht am Ende von der Runde. Damn, sieht die Grafik bei mir scheiße aus. Holy shit. Das sieht mies beschissen aus. Also mein zweiter Monitor hat besseres Bild als mein Hauptmonitor. Und das ist crazy. Also es sind 720p, wo so im Grund wieder nur da einen Output kommt. Es ist ja unfassbar. Okay. Ja. Aber auf jeden Fall, ich habe jetzt Mario Kart World eben ein bisschen privat ja gespielt. Und bin nicht dann in den Genuss von der Grafik gekommen. Und ist geil, ist wirklich sehr nice. Okay, oh nein, ach ja. Jetzt fährt er an. Ja, und sonst, ich habe mir jetzt eigentlich mit der Switch 2 hauptsächlich privat Super Mario Odyssey bin ich gerade durchsuchten. Und zwar auf 100%. Erstaunlicherweise. Nicht Zelda, obwohl das eben, wie gesagt, ich. Oh mein. Obwohl ich Zelda eigentlich immer noch nicht komplettiert habe, also TOTK. Und ja. Und was habe ich noch privat jetzt gespielt? Ja, New Super Mario Brothers U, oder besser gesagt, eigentlich der Luigi. New Super Luigi U, weil ich habe den gar nicht gespielt. Oh mein Gott, das ist das letzte Rennen, bitte. Wieso ist das so schnell? Ja, die Bomben dürften echt ein bisschen mehr heikel werden. Die hat nur einen Pilz. Okay, ich habe aber auch jetzt einen. Peach, du kannst mich mal, du wirst mich nicht überholen. Fast wäre es wieder dreist geworden da. Ich hätte wirklich nicht können. Nice! Genau, und was spiele ich gerade noch privat? So, Animal Crossing habe ich jetzt auch angefangen, 6 Tage am Stück ein bisschen zu spielen. Einfach so ein bisschen zum Chillen. Auf Animal Crossing bin ich noch gespannt, weil irgendwie steht, ich habe gedacht, es wäre Switch 2 Upgrade gekommen, aber ist gar nicht. Also einfach nur so, weißt du, das Free Graphics Update, aber ist es nicht. Und ich glaube, ich habe irgendwie schon etwas gehört von wegen Leaks bezüglich einem neuen Animal Crossing Teil. Ja. Oder wahrscheinlich riesige Expansion, I do not know. Animal Crossing finde ich tatsächlich chillig, also New Horizons, oder? Habe ich ja auf der Switch. Mit meinem allerersten Animal Crossing Teil. Was macht eigentlich die huere Nüsse? Ich habe die mal schon mal irgendwo auf der Map gesehen. Ich check's nicht. Muss ich die irgendwie ins Wasser? Nee. Okay. Wow. Aus welchem Mario-Teil sind eigentlich die Viecher? Sind die aus Sunshine? Ich habe Sunshine nie gespielt, by the way. Doch! Ich habe die komische All-Stars Collection. Die habe ich aber auch nie fertig gespielt. Genau, sonst aktuell ist by the way noch Folgendes zum Thema Wolfenstein: The New Order. Ist euch vielleicht aufgefallen, ich habe die von meinem YouTube-Channel genommen. Ich weiß nicht, habe ich das schon erklärt, warum? Die kommen wieder. Ich habe gerade aktuell, mein YouTube-Channel hat ein Video eben drauf genommen, was nicht gelöscht ist. Das geht an Firmen raus für Bewerbungszeug und so. Ich bin ja in einer Verbundslehre, heisst, ich habe einen Ausbildungsbetrieb, aber alle paar Monate wechsle ich den Praxisbetrieb. Und aktuell geht das Bewerbungsvideo wieder um und ich will nicht, dass die auf den YouTube-Channel gehen und dann sehen die dort so Videos wie General Schlepphoden greift wieder zu. Wegen dem, die sind gerade alle offline. Kommen aber jetzt bald wieder und vielleicht mit neuen Thumbnails und so Geschmäus, weil ja, das nicht so positiv repräsentativ ist für was ich mache. Ja. Oh Gott. Ja. Oh nein, du hast es. Oh, so ein Scheiß. Und ja. Ich habe jetzt auch einen neuen Mario-Titel gestern noch gekauft. Zwei, besser gesagt, physisch. Einmal Super Mario Jamboree und dann noch Super Mario Brothership, also so ein RPG. Das Klassisches sozusagen. Kleine. Ja, und da bin ich auch noch gespannt. Und ich muss noch ein bisschen abschätzen, ey, was wird das nächste Let's Play werden, was nicht. Ich habe jetzt zwei. Also eben, ich habe jetzt viele Games, die ich privat zocke. Ich habe jetzt mir auch noch nein, Deltarune geholt. Chapter 3 bis 5. Das wird nicht Let's Played, weil das macht keinen Sinn. Weil ich Chapter 1, 2 schon durchgespielt habe, auf zwei verschiedene Wege. Und dann macht es keinen Sinn, auf einmal mit drinnen irgendwo anzukommen. Darauf freue ich mich. Und jetzt muss ich eben noch schauen, was inzwischen noch Let's Played wird. Aber sobald jetzt eigentlich Mario Kart World durch ist, also da kommen natürlich jetzt neben den Cups, kommen jetzt mal sicher noch der K.O.-Modus. Irgendein ist dann mal online. Und dann vielleicht noch Free Roam. Ich weiß nicht, Free Roam, ob sich das in einem Let's Play lohnt oder eher etwas für einen Stream ist. Muss ich noch schauen. Aber Free Roam freue ich mich. Gespannt so ein bisschen. Es wird wahrscheinlich ein bisschen mehr entspannt sein und es ist schon geil, mal die Welt ein bisschen zu erkunden. Boah. Die ganzen fucking Burger auf dem Kopf, das ist geisteskrank. Toad hat noch nie so delicious ausgesehen, Digga. Naja. Genau, ob ich jetzt eben das Mario RPG da noch Let's Play, muss ich noch schauen. Irgendwann einig. Aber eben nach dem Let's Play da eigentlich wird Wolfenstein weitergeführt. Das werde ich komplett haben. Da muss ich noch schauen. Ja. Ich habe eigentlich einige Games noch zum Let's Play oder im Stream zum Spielen. Welcome Tour haben wir noch. Das werde ich eigentlich noch fertig spielen irgendwann. Muss ich noch schauen, ob eben privat. Ja, im Stream eigentlich würde ich es gerne weitermachen. Nur Streams laufen halt nicht. Meine YouTube-Videos, ich bin eigentlich ganz ehrlich, ich bin relativ zufrieden mit diesen bisschen Aufrufen, die ich bekomme, weil ich gemerkt habe, okay, die sind nicht viele Views, aber dafür die Watchtime geht eigentlich noch okay. Oh Gott. Die tun etwas, ja, die tun etwas hinten. Oi! Kleine. Oh nein, der geht noch auf mich, oder? Ja. Ja. Oh, Crash out wieder fast. Ja, aber das müssen wir nicht bei der ersten Rennen. Vielleicht. Also, wir haben jetzt das erste Rennen verschissen. Das ist geil. Dino, Dino. Ah ja, geil, danke. Dino Dino Dschungel habe ich auch immer gefühlt auf dem 3DS noch. Oh, Digga, die Kurve, was ist das? Hau ab. Ei. Stirb! Ja. Yeah. Fast mal selber drin gefahren. Das ist sogar ein sehr wichtiger Treffer gewesen. Haben wir sie noch. Oh nein. Spike! Ja, Mann! Geil. Ich finde es eigentlich ganz geil, dass du ein paar Charaktere hast, die komplett random zum Freischalten sind. Wie aber er durch einfach eine Verzauberung. Sehr cool. Ja. Und was habe ich denn sonst noch? Eben noch Wolfenstein. Wenn das dann eigentlich mal fertig ist, muss ich eben schauen, was dann als Nächstes kommt. Ich habe so viele Games, die ich halt auf Switch 1 nie fertig gespielt habe oder nicht einmal überhaupt gespielt habe, richtig. Und auf Steam werde ich gar nicht mal erst anfangen. Also ich habe die ganze Wolfenstein-Serie gekauft. Also die würde ich eigentlich schon gerne let's playen komplett. Ja. Aber ich muss jetzt noch ein bisschen genauer anschauen, wie ich es mit meinem YouTube-Channel mache, weil eigentlich sollte auf dem Kanal ja mehr als Gaming nur kommen. Und bis jetzt ist nur Gaming gekommen und dann habe ich mich auch noch nicht so ganz an das gehalten. Jetzt sollte ja noch ein bisschen mehr bezüglich Fotografie, Videografie, Design und meiner Lehre einfach kommen. Und eigentlich habe ich sogar Videos produziert, nur ich habe die noch nicht verarbeitet oder im Nachhinein gemerkt, irgendwie weiß ich nicht, wie spannend das ist. Das eignet sich vielleicht für ein Short oder sowas, aber nicht wirklich für ein ganzes Video. Bis auf etwas kann so ein kleiner Kurzfilm, okay, Kurzfilm nicht, das wird vielleicht 40 Sekunden, eine Minute gehen. Einfach nur, und das ist auch nichts Spezielles, einfach nur ein bisschen um. Ja. Da habe ich noch irgendetwas, was ich jetzt nächste Woche werde gehen, veröffentlichen gehen. Das ist einfach nur so ein Stillfilm, oder wie man das auch nennen. Einfach nur so ein bisschen Cinematic-mäßig was. Ja. Aha. Yes. Geil. Ey, Digga! Vor allem, es ist immer wirklich so Runde 3 etwa, ne? Also. Hat ich noch einen? Nein. Digga, was ist das? Handling auf 5000 und ich kann hier die Kurve nicht nehmen, willst du mich verarschen? Digga. Okay, so. Stimmt, ich erzähl mal noch ein bisschen, was ich übrigens noch sonst gemacht habe, privat jetzt die letzten paar Tage. Ich bin ultra. Also, das ist hardcore gesehen. Und Gott, warte mal, wo ist das Ziel? Scheiße. Nein. Und ich werde noch irgendwie überholt aus dem Nichts. Ach, Digga, komm, das ist doch einfach Scam. Mann, Digga, Nintendo, push mal die NPCs ab, Digga. Das ist doch irre los, Mann. Ich muss jetzt den scheiß Cup nochmal zum dritten Mal spielen. Ich bin Bitch und Baldo. Ja. Dummi. Ich würde so gerne so viele schlimme Wörter gerade rausdroppen, aber ich vergesse, also ich merke dann immer wieder, warte, das kann ich nicht. Ja, so ein Bullshit. Ah ja. Cool. Und einfach das nochmal spielen, ey, das fuckt mich gerade ab. Ja, Mario Kart, wow. Coole Trophäe aber. Ey, und damit, ja. Hört man sich wieder für den nächsten Part dann. Ja. Tschüss.